So, hier haben wir diese Dockingstation vom VM7, die CM7, noch verpackt. Machen wir es auf. Okay, das ist drinnen, die Station. Okay, die wird so angemacht. Jetzt so an die Wand gemacht. Dann das ist ein sehr dickes USB-C-Kabel. Das ist extrem dick wie Stromkabel fast, aber das habe ich überhaupt noch nie gesehen. Und sogar ein Netzteil, sehr cool.